Willkommen, liebe Zuhörer, zum dritten Teil der Einlesung der Elegien aus In der Sprache der Toten, Band 2. Elfte Elegie, Amnesty International zugeeignet. Dem unbekannten Gefolterten. Unbekannte, dir seien die Zeilen gewidmet, der, da überall eintratst, für Wahrheit auf dieser Welt, in Verleso der Bunker grausam und bitter dich quälst. Qualen der Folter erduldend, während wir vom Kühlschrank holen ein Bier oder zwei, Wein entkorken, Knapperei auf den Tisch stellen, uns ärgern über Flecke am Tischtuch. Sei es, dass gegen Unrecht du einschrittst, sei es, dass für Wahrung der Rechte von Menschen friedlich du kämpfst. Hindern wollend der Macht Willkür, während uns nur ein Fernsehprogramm stört. Sei es, dass einschrittst gegen Demokratieverrat, gegen Beugung von Recht, das korrupt bekämpfst, während wir Vorrat zählen im Kühlschrank an Sekt, Kaviar, Auster. Wer von uns besäß Mut, wie du, einzutreten und der feindselig Staat für Wahrheit und Recht? Unbekannte, dank dir rückt die Fahne der Würde des Menschen jeden Tag ein kleines Stück höher. Während du tiefer sinkst in Schmerz, Krankheit, Fäule aufs Exkrement deiner Zelle. Unbekannte, dir Dank, dass mit friedlichen Mitteln du eintrittst für eine bessere Erde als jene, wo Machtsaat rot-dunkle Dornen über Gärten der Länder streut. Unbekannter, dir Dank, dass mit friedlichen Mitteln du eintrittst für eine bessere Erde als jene, die Menschen am Platz himmlischer Frieden einst mit Panzer brutal überrollt, niederwalzt, zu Tode quetscht, inmitt des schwarzaugigen Drachen. Kurz später, westliche Shogune machen demütig Kotau vor erwiesenen Mördern, ausstellen Auftrag und Scheck, verdrängen das andere. Trotz erwiesener Morde, sie sprechen, zuerst Wirtschaft festigen, dann käme Demokratie von allein. Heuchlerbrut, Dollar gespalten, Schlangengeschlecht. Unbekannter, dir Dank, dass mit friedlichen Mitteln du eintrittst für eine bessere Erde als jene, wo tschetschenisch Volk, Zivilisten, Frauen, Kinder und Greise, wo Hospital, Kindergarten, Dorf, wo kaukasisch Vieh man töte, zerstört. Derweil die Welt kümmert Disco und Tanzen. Unter erlognem von Verbrechersäubern Vorwand, einer läuft Amok, präsidial ausführt die Schande. Den Beginn eines Kriegs, uns interessiert die Temperatur von Champagner, Moët Chandon, Brut Imperial. Und sie folgen zuhauf. Unbekannter, dir Dank, dass mit friedlichen Mitteln du eintrittst für eine bessere Erde als jene, wo Umstand und Blendung, auch Zeit, massakrieren ließ zwei Mächte im Land von Vietnam. Für eine bessere Erde als jene, die Menschen ermordet, zwecks Insel von Falkland. Für eine bessere Erde als jene, die Algerien zu Eigentum fordert, wo Gleichmachen von Erdboden ursacht die Spur der Legion. Für eine bessere Erde als jene, die kämpft gegen Völker des Orient,
ausgeklügelt, schlachten per tödlichem Hightech. Nicht zu vergessen Afrikas Dürre, der Grenzkrieg, Indiens subtropische Fauna, Kaschmir, Sri Lanka, Indonesien, Berge Jugoslawias, den Nahen Osten, Nordirlands rot schäumend Riff. Für eine bessere Erde als damals, für jeden, der Widerstand bot, einst, als braune Trommler in Reih und Glied auf die Wahnsinnsfahne einschwören, großreich verrückt Hamelns Ratten. Unbekannter dir Dank, dass mit friedlichen Mitteln du eintrittst für eine bessere Erde als jene, die Delinquenten Stricke um Nacken legt, die glatt rasiert Köpfe für besseren Eintritt der Kugel. Für bessere Erde als jene, die zuschraubt Kammern von Gas, gierig erwartet Duft Cyanid. Als jene, die Knöpfe gern drücken, zwecks tötender Spritze, Hebel betätigen, zwecks tötendem Strom. Weil's leichter ist, Menschen aus Rache zu töten, statt Ursachenforschung, warum fehlgeh einer, aber der andere nicht? Alle Schergen, Knechte, Qualenvollstrecker, Blutrichter, Geldbestecher, Falschgutachter, Pflichtschlafverteidiger, Lügenpsychiater, Mordärzte, ihr oberen Henker, keiner von euch kommt über das Urteil vergänglich hinaus. Alles, was sterblich, erhält Revision. Unbekannter, falls lang dich die Folter quält, dir im Verborgenen verließ, dein letzter Atemrest flieht. Falls dein geschundener Körper zusammenbricht, sich aufbäumt in der letzten grausamen Zuckung. Der Seelen hortet, die deine Ertreu möge bewahren, bis die Punktzeit geschieht, wo frei nicht mehr ist. Zwölfte Elegie. Keine Reling, die es festhält, keine Planke, die es trägt, kein Steuerrad, das steuern könnte, kein Strecktau, wo man fassen kann, kein Mastkorb, dessen Höhe reichte, kein Segel, das solch Winde findet, kein Sturm, der auszuhalten es vermag, selbst Blitz und Donner suchen schnell das Weite, kein Kuss, der dich am Ruder hielt, nicht eine Karte zeigt die Wege, Obermaat und Kapitän stehen ratlos da, kein Kapitän fährt alle seine Routen, solch Heuer lohnt die Ängste nicht. Kein Koch, der noch aufs Smutje traut, kein Seemannsgarn blinkt ohne seine Fäden. Kein Wangestreicheln es an zärtlich überbiete. Kein Ohr, wonach noch Schwerter schlagen, kein Ast, der Judas Schlinge lohnt. Kein Hahn, dem's nicht das Krähen verschlüge, kein Ölbaum, den noch Ernte kümmer, kein Schädelberg, der Rettung weiß, kein Buch, wo man es presst hinein, kein Inhalt, der es fassen kann, kein Hautreiz, der so wertvoll wäre,
selbst Frauenschönheit es nicht übertreff. Auch Katzenleben ihrer neuen nicht langen, dass davon man die Grenze sieht. Keine Mauer kann's beengen, kein Wind, der als Gepäck es führt. Denn dies ist größer als die Winde kennen, der Erde vier Ecken lange nicht. Kein Strombett, in dem es glücklich wär, kein Grund an Tiefe, der Genüge tut. Nicht wie die Schlange, die zu schlängeln wüsste, nicht wie der Hals, den ein Collier beschmückt, ganz ohne Öffnungszeit, die fest geregelt, wie Goldpalast nicht, worin Silber blinkt. Juwel, Diamant und Geld sind Schmutz dagegen, wertlos Währung, die keiner mit am Ende nimmt. Auch Aktien haben bei ihm keinen Wert, an solch Börse nur gewinnt, dort wär sein ganzes Leben ehrlich an. Nicht dem ähnlich, was täglich rote Schleifen bindet, kein Ruf von Echo, das solch Antwort kenn. Keine Suche, die nicht wandelt ihren Finder, kein Klopfen, das für alle Türen gilt, kein Mund, der es erschöpflich rede, kein Zudeck, das es decken kann. Für so viel Zellen lang kein Platz, nicht ein Computer, der's berechnet. Dagegen Internet ist eine rote Laus, selbst schwarze Löcher hier versagen. Solch Singularität ist ohne Beispiel. Solch Ereignishorizont kennt nur der Urknall. Der beste Schachweltmeister geht hier matt. Raum und Zeit versagen bei solch Lösung völlig. Außer, dass wahre Dimension von Sein du ahnst. Mehr Platz als Galaxie, der Kosmos zählt. Mehr Zeit als Tod und Lebende, als Past und Present Tense zusammen. Kein Schrank, der solche Kleider fassen kann, kein Spiegel all solch Masken zählt, kein zweimal Rückentier, das noch Futter bräuchte, kein Winkelmaß es messen kann, kein Zirkel, der solch Umfang greift, Senkblei nicht, noch Elle langen. Auch die Geist, was er wage, hier versagt. Kein Blick, dem seine Blicke gleichen. Kein Wort von euch, das aus es redet. Kein Rabe Nevermore, der sprecht davon. Kein Rüttelschüttelberg, gleich seiner Lava. Kein Perlenband hat seinen Glanz. Kein Löwe brüllend kriegt Zugang hier, kein Natternbiss es schrecken kann. Gehindert nicht durch Spei noch Königskobra, kein Teufelsrochen sprüht dort Gift. Auch Hexenkunst hat keine Kräfte, vergeblich ihm sie zünden Scheiterhaufen an. Nicht sterb, noch Todesstrafe haben Wirkung, umsonst zuletzt dort sucht man Gräber. Ein Königreich kommt ihm nicht gleich. Dagegen die beste Firma zuckt am Tropf. Mit BWL-Studium kann man es nicht ergreifen, genauso wenig Informatik, Versicherung und Bank. Nur ganz freies Unternehmertum hat gewisse Chancen, die es bei Wirtschaftseintritt gern verspielt. Den Reichen gib und nimm von Armen. Der Sultan von Brunei hat eine Sammlung nötig. Kein Grundbesitz gleicht seinem Grunde. Nicht Möbel, Teppich, Wertpapier, es zwingen kein Staat mit Gesetze kann.
Nicht Präsident noch General befehlen hier. Das Grundgesetz kennt nicht die wahren Gründe grenzenloser Freudewirkung, dies oben offen nichts von heilig, sobald das Innen dich ergreift. Dreizehnte Elegie, dem Teufel ins Gesicht gespuckt. Wie wollt ihr, böse Mächte, seine Macht jetzt brechen? Er wächst, doch keins von euch mit ihm hält Schritt. Er geht durch Feuerhimmel wie durch Blumengärten. Ein jeder Grat, sei noch so spitz, wird ihm zu Weg. Ihr schimpft und stäubt, ihr schreit und keift. Von euch das bittere Gift, er nennt es köstlich Trank. Hass auf ihn wirkt wie Medizin. Auch wer ihn lästert, besiegt ihn nicht. Er lässt von niemand sich betreuen, die hohen Sonnenpfade sind sein Ziel. Dort wohnt der Welten andre Weite, was man verachte hier, heißt dort Gewinn, heißt Zuwachs, Neuverknüpfung, andre Seite, heißt Tiefe, nicht verhaftet sein und Tat. Nutzt eure Flügel, nimmermüde Falter, die ihr das Luftbild goldner Träume habt. Erdenzeit lang nicht, bei so viel Bilder, Spiele, die man lassen muss. Hier alles hat die gleiche Geltung, entwickelt sich, wird reif und samig. Der hohe Freudewind schärft Löwenzähne, weg geistwärts von Zeit und Raum. Die Freiheit wohnt in einem alles Sein, mit allen Dingen, mit allem, was ist lieb und wert, mit Ursprung rein verkehren. Bislang auf Erden fehlt solch Mensch, Anfang und Ende sind Gespenster. Beschwör den Höchsten, dass er scheuch sie fort. Wie wollt ihr, böse Mächte, seine Macht jetzt brechen? Geschäftig ihr wart beim Übeltun. Wo sind von euch die Werke, welche dauern? Wo wohnt bei euch das Weisheitsglück? Vom Weg auf, hinab, besitzt ihr Ahnung? Wann wird Erkenntnis? Schon naht das Alter, der bleiche Sensenmann, den keiner schätzt. Erinnert euer Lebenslicht. Und denkt daran, es jedem scheint nur einmal hier. Ihr habt viel Schatz gesammelt in den Tagen. Was, außer vergänglich, ist noch dabei? Ihr seht, ihr müsst die Sache anders stellen, sofern zur Tiefe euer Herz es zieht. Bald naht der Tag, wo euer Leib kein Glied mehr rührt. Die Nacht ist angekreuzt, wo keiner wirken kann. Man fordert Pfand jetzt, ob wollt, ob nicht. Was ihr auch vorhabt, böse Mächte, die Elle Gott zuletzt ist einen Schritt weit euch voraus. Er braucht euch nicht, nur ihr habt nötig, er wandelt sich, dass ihr es seht. An vollem Tisch er sitzt, sitzt im Angesicht der Feinde, berührt ihn, wenn ihr könnt. Stets, ihr greift ganz an ihm vorbei.
gar falls ihr Worte an ihn richtet, kein Wort von euch entblößt den Kern. Ihr könnt ihn knipsen, malen, zeichnen, filmen, besingen, vergöttern, hassen, bespeien, preisen, hänseln und kreteln ihn, zum Schlund der Hölle wünschen, derart ihr findet nicht den Weisheitspunkt, das Kleinod in der Lotusblüte, für euch bleibt es ein Rätsel gern. Wie wollt ihr, böse Mächte, seine Macht jetzt brechen? Ihr kennt nicht Augenblick da, wo er schwankt, ihr dann keinmal seid zugegen. Am Ölberg war der Herr allein. Hat Christus selbst geweint, nicht manche Träne? Floss sogar Angstschweiß Engel nicht in deren Kelch? Bald folge später jene Freude, falls Boten aus der Hohe schickt und reich jetzt geht der Mensch zu Tale all guter Gaben ein Gedenk. Jetzt fern Angst sind, auch Furcht, waren Augenblicke, wo sich von Gott entfernt das Herz, um jetzt zurückzukehren, desto näher. Was macht die alte Schlange arg Getöse, da sie doch weiß, ihr Ende ist bestimmt? Bald wie ein Fallstrick kommt, der Dieb gleich ist, welcher schleicht zur Nacht. Hört, Schwestern, Brüder, an der Ecke warten Hunde mit Klauen aus geschärftem Geist. Da wird nicht Schlange fliehen, noch Drache, der Tag, wo er den Feind obsiegt. Mit viel Name ihn die Leute rufen, man nennt Apoll, Dionysos ihn auch, Echnaton, Zeus, Osiris, Manitou, Buddha, Tao, Jahwe, Allah, Zoroaster, Osho, Gott, sie alle sind ein Teil vom großen Name, der namenlos ist, welchen keiner kennt. Sein Mosaik kennt viele Stücke, einst dort scherbe Glas wird wieder blank. Und was Gold scheint hier, dort Blech oft ist, das nur ein wenig gut betucht mehr scheppert. Kein Wort, welches durchdräng in die Hülle, er ist für alle, welche leben, viel zu groß. So herrlich geh's zu und auf bei ihm, dass Dichter selbst nur Splitter ahnen, nur Hobelspan, das Laubsägmehl zurückläufig. Das Leben Schnitzwerk aller Dinge, von uns gefordert ein es wird, reicht es aus nicht, um seine Macht zu ahnen? Kampf zwischen Schlecht und Gut, vom ersten Tag Zentaurenkampf, Kampf der Titanen, dem Teufel ins Gesicht gespuckt. Das Finstre bleibt gefangen in der Fehlung, gefesselt Geist, der bald vergeht, ganz steinig Garten wird, durchs Band der Lüge, es windet ebenso sich drin der Weg. Bald lecken jene werden Blut der Taten, das giftig ist und eitrig schwert. Kommando Faultier nistet sich in eure Ganglien, wie Fremdgestirn aus fremdem All. Bald steht die blaue Beule euch bevor, selbst Hypothalamus kann euch nicht schützen. Bald werdet Kerne eurer Tat ihr kauen. Was einmal prophezeit, verzieht nicht, seid gewiss. Es heißt, solch Brot der andern Jahre schmecke bitter, was süß noch scheint, wird sehr bald hart. Wie wollt ihr, böse Mächte, seine Macht jetzt brechen?
Beratschlagt euch und teilt es mit. Die Jordanspur schützt jeden seiner Schritte. Dank eurer Pfeile, er läuft wie auf Gold. Unsichtbar fast, auf ihn hören die Elemente. Geschehe was nicht nach ihm, geschieht es recht. Bald Mehl von euch wird Gräber zieren. Besteck zum Festmahl legt bereit der Wurm. Der Made selbst ist eure Seele fad. Vergeblich reicht ein falscher Herold ein die Gabe, das offene Werk wird ihm zum Schwangesang. Hör, teurer Freund, bald ist Zeit abzutreten. Dein Lehngemahl bei Händen nimm und tu dir's nicht, dann werden Steine sprechen. Wächterengel kennen jede Tat. Und finden Geier manches Mal kein Aas, so steigt manch Aas von selbst zu Geier. Vierzehnte Elegie, Et in Weimar Ego. Sei gegrüßt, Weimar. Froh auch, empfind ich auf deinem Boden begeistert, es deutlich gleich spricht Vor- und Mitwelt zu mir. Wie magisch, Weimar zieht Besucher heute noch an, überall Goethes, es härtert, schillert, Wielandet, Nietzschet, es bacht und es list. Mann, Räuschlein, rief Goethe die Frauen. Würdevoll lädt ein Goethes Haus am Frauenplan, vornehm es bittet alle Gäste zu sich. Es kennt seinen Wert, weiß, wer einst hier gewohnt. Spartanisch Goethes Arbeitszimmer, wenigen gewährt Zutritt der Alte, selbst Ludwig den Ersten schickt Goethe hinaus. Eine Spiegelbüste, Napoleon aus Glas. Daneben das Schlafzimmer, wo es starb einst der Dichter. Du siehst den Lehnstuhl, das einfach Bett samt Purpurdecke, die Tonlehre an der Wand, lernen bis ganz zuletzt. Denn die Götter prüfen den Mensch. Gartenwärts von hoher Mauer umzäunt, Christiane, man glaubt, und den Alten zu sehen, wie Blumen gießen beide, Gemüse ernten, Schlampamperspflanzen hegen. Des Grünen sich freuen, sich entzücken an des knarrenden Bettes lieblich schaukelnder Ton. Später man meint Gelächter zu hören von Weimars ehrenwerter Society, vom Skandal, weil Goethe und Vulpius den Teufel sich scheren zwecks Heirat. Am Jakobsfriedhof gehe ich zur Sakristei. Hier zur Frau erwählt Goethe zuletzt doch hat, Christiane, nun seh ich ihr Grab. Weimars anderen Friedhof besuche ich, dessen Kuppel wie Gruß weithin her glänzt, Fürstengruft. Dort Goethe und Schiller nah beieinander sind am Schäfchenzählen ihre Xenien. Kurzes Fingerkribbeln, nicht dicht wie der Mal scheint Goethes Sarg. Draus hervor noch heut er bringt zum Platzen die Brillen, denn Brillen stechen ihn, so zur Lebzeit der Alte. Aufwärts zur Decke zahllos Sterne schimmern, golden leuchtend auf tiefblauen Grund. Chorus Mysticus, das Unbeschreibliche hier ist's getan, das ewig Poetische zieht uns hinan. Ich verlass die Fürstengruft, ein Herzwurf von Goethe ruht Charlotte von Stein.
Haben Sie oder haben Sie nicht? Viel Brief und Billet hat ihr Goethe gesandt. Oft beide trafen sich häufig. Haben Sie oder haben Sie nicht? Genug Schweig. Hast sonst keine Sorgen? Jetzt Richtung Ackerwand ich spazier. Hier wohnt einst Charlotte, seine Nachbarin. Hat sie Goethe getauft. Ein Steinwurf weg ist sein eigenes Haus. Damals umübernachtet Goethe auf dem Gartenhaus am Ufer der Ilm. Jetzt bin auch ich umüber unterwegs. Nacht ist. Unter Übernacht wölkt dichter Nebel vom Himmel. Halt, ich mach auf der Steinbrücke. Hör das Unterrauschen vom Fluss über Überfluss, das hohe Liebe wie schön, Weimars kurfürstlicher Mond sich noch immer drin spiegelt. Beneidenswert gut, er umüberstand die Jahre, nimmt über zu, untert wieder ab über, ihm nicht ein Haar fällt aus, Monde säen und ernten nicht, sind wie die Lilien auf dem Überfeld, stehen unter Natur über Unterschutz. Ich spazier tiefer den Park, Nebel verzieht, wie eine Schlange sich windet der Fluss. Sterne lächeln, fraglos dieselben wie damals. Hast damals denn gelebt? Bist vielleicht Astronom? Kichert's plötzlich. Ein Kobold sprach's und verschwand. Nebel ruft rück seine Geister zur Felsgrotte mit Sphinx, zum Schlangenstein, dem Genius dieses Ortes gewidmet. Großer Shakespeare, Blick vom Denkmal herab, strahlend weiß glitzert das römische Haus, dem Tempel gleich, der viel freigibt im Innen, als da wäre, stopp, schweig! Niemand besucht Weimar, falls du alles verrätst. So stopp ich und schweige auf höheren Wunsch. Muss zuletzt heimwärts man fahren von Weimar, verlassen solch Ort, welcher schön, statt in der schönen zu wohnen, ärger dich nicht. Das Schöne wohnt weiter in dir. Fünfzehnte Elegie, Fritz Tschaschnik zugeeignet. Das Elend ist nur der Schatten des Glücks, das Glück nur der Mantel des Elends. Lao Tse. Die ihr in Teichen aus Nichtwollen am Lotus der Stille erblüht. Schwarzfiedrige Schwäne und am Paradiesvogellicht. Euer Flug heißt, nicht verweilen müssen in der Farbe der Tage, im gezirkelten Grau einer verwunschenen Nacht. Was immer der Bote, der Täler auch führt, lass schweigen die Nachricht. Er kennt nicht die Biegung, sie weiß nicht ums Los. Den Pfeil Trennung zweier Liebender, der das Schwarz der Seele spaltet, lass ruhig ein wenig im Ziel noch zittern. Solch Schuss gewinnt die festeren Seiten. Du fragst recht, wo landet der Pfeil? Wenn die Parallele deines Glücks und die Parallele deines Unglück verlassen das Koordinaten-Materie-System, beide
am Herzpunkt der Träume sich treffen, am Herzpunkt der Träume von dir ineinander erblühen in eins, dort die Zeit bei der Hand nimm, bitt sie herein in die Kammern des Lebens, gemeinsam geht an die Teiche hinab. Sieh zu, welch Nahrung sie schenkt, Rosen aus Licht, die Herzblüten sind, wonach die Köpfe sie strecken. Doch pflück nicht so viel, damit das Wesen der Welt nicht zu schwer wird im Traum. Den Silberstreif deiner Schuld einst begradigt das Lineal deiner Locken. So viel zu dieser Abteilung. Danke fürs Interesse. Fortsetzung folgt.